سلام أصدقائي وأهلا وسهلا فيكم من جديد. اليوم في عنا نموذج جديد من نماذج امتحان اللغة الألمانية، الامتحان السماعي، وهذا الفيديو كتير مهم لحتى نتعود على السماعي ونعرف كيف نتعامل معه بالامتحان. إضافة لهيك رح نعمل تيست، فجهزوا حالكم رح نعمل تيست، وبتمنى من الجميع أنه تشاركوا بهذا التيست، لأنه المحادثات اللي رح تسمعوها بهذا الفيديو هي من أفضل الشغلات اللي ممكن تسمعوها وتطوروا حالكم بالسماعي. رح ناخد اليوم تايل أينس وتايلز فاي، والحلول رح تكون بنهاية كل تايل، فتابعوا معي الفيديو الأخير لتستفيدوا، وخلينا نبلش. أصدقائي، عملنا جروب على فيسبوك حتى نضل على تواصل أكتر. بهذا الجروب فيكن تنشروا أو تسألوا أي سؤال بخصوص اللغة الألمانية، وأي حدا عنده فكرة أو معلومة ممكن يشاركها مع الجميع ليستفيدوا. رابط هذا الجروب بوصف الفيديو أو بأول تعليق بالأسفل، ادخلوا عليه وخلينا نضل على تواصل مع بعض. وإذا حابين كمان تعملوا تيست وتختبروا نفسكم باختبارات جدا ممتعة، ادخلوا على هذا الموقع واعملوا تيست وشوفوا النتيجة بشكل فوري، ورابط هدول الاختبارات موجود بوصف الفيديو بالديسكريبشن. أول شي رح نقرأ الأوفغابل نشوف شو المطلوب منا وكيف لازم نحل. Sie hören nun 5 kurze Texte. إذا في عنا 5 نصوص رح نسمعهم. Sie hören jeden Text zweimal. كل نص رح نسمعه مرتين. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. لكل نص رح نسمعه رح نحل له سؤالين. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. لازم نختار بكل سؤال الحل الصحيح. إذا في عنا أول شيء Beispiel, lesen Sie zuerst das Beispiel. بالنسبة للبايشبيل رح نقرأه ونسمعه مرة واحدة وبعدين نبلش بتكست أينس. أصدقائي، أغلب الناس اللي عم يتابعوا هدول الفيديوهات حابين فكرة إني عم ترجم. بعرف في ناس ما بدها يعني ترجم الأسئلة، بس الفكرة إنه هذا ما إنه امتحان رسمي، هذا اختبار وتيست وتعليم، يعني هي الغاية منه إنه نتعلم كيف نحل ونسمع أكتر ألماني. فما بعرف، رح نزل تصويت على المنتدى بعد هذا الفيديو إنه هل لازم ترجم الفيديوهات اللي عم نعمل فيهم تيستات أو لا، رغم إنه بعرف إنه الأغلب حابب فكرة الترجمة، فرح نشوف. فيليسيا كان يا أوتو نيشت ما بنوتسن. هل هذا الشيء غشتش ولا فالش؟ طبعا بعرف انه محلول غشتش، لهيك هو بس كبايشبيل. Und Nummer 2, was ist passiert? Felicia hat den Bus verpasst oder Felicia hat kein Benzin mehr oder Felicias Auto fährt nicht mehr. فرح نسمع البايشبيل مرة واحدة وانتو عليكم تشوفوا كيف الحل محلول، يعني كيف ليش هذا الشيء غشتش وليش هون الخيار C. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Salut Marion, hier ist Felicia. Ich brauche dringend deine Hilfe. Gerade eben hatte ich einen Autounfall. Ich bin in Bux auf der Hauptstraße. Mir ist zum Glück nichts passiert und der andere Autofahrer ist auch nicht verletzt. Aber mein Auto ist jetzt kaputt. Könntest du vielleicht kommen und mir helfen? Ich weiß gar nicht, wie ich von hier in die Stadt kommen kann. Und es gibt auch keinen Bus. Bitte ruf mich an, sobald du die Nachricht hörst. Rach nibda ma Text 1. 1. Frau Hensels Buch gibt es nicht mehr. بمعنى انه كتاب السيدة هنزل لم يعد موجود. اذا هنزلز بوخ، كتاب السيدة هنزل. الاس هي للاضافة. Nummer 2. Wann ist die Buchhandlung geöffnet? متى تفتح Buchhandlung؟ اذا Buchhandlung هو محل بيع الكتب. اذا في عنا A. Jeden Tag ab 9 Uhr. كل يوم اعتبارا او بداية من الساعة 9. Bis 7 Uhr abends. حتى الساعة 7 مساء. Am Samstag nur bis 5 Uhr. يعني يوم السبت فقط حتى الساعة 5. رح نسمع التكست الخاص بهدول السؤالين مرتين وحاولوا تعرفوا الأجوبة الصح وتكتبوها عندكم. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Guten Tag, Frau Hensel. Hier ist Michael Wagner von der Zentrumsbuchhandlung. Sie hatten bei uns einen Reiseführer über Kenia bestellt. Ihr Buch ist jetzt da und Sie können es jederzeit bei uns abholen. Sie wissen ja, wir haben täglich, auch am Samstag von 10 Uhr bis 19 Uhr geöffnet. Vielen Dank und auf Wiederhören. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Guten Tag, Frau Hensel. Hier ist Michael Wagner von der Zentrumsbuchhandlung. Sie hatten bei uns einen Reiseführer über Kenia bestellt. Ihr Buch ist jetzt da und Sie können es jederzeit bei uns abholen. Sie wissen ja, wir haben täglich, auch am Samstag von 10 Uhr bis 19 Uhr geöffnet.
Vielen Dank und auf Wiederhören. Für einen Text Nummer 2, eine Familie aus Detmold soll sich bei Frau Meiner melden. هل هذا الشيء richtig oder falsch? إذا في عائلة من ديتموند يجب أن تخبر السيدة ماينا. Und für wohin fährt die gesuchte Familie? إلى أين يجب أن تسافر العائلة التي يتم البحث عنها؟ إذا die gesuchte Familie. Nach Norden, إلى الشمال, ans Meer, يعني إلى البحر, an einen See, إلى بحيرة. فرح نسمع هذا التكست وحاولوا تعرفوا الأجوبة الصح وتكتبوا عندكم. Sie hören eine Durchsage im Radio. Achtung, Achtung, eine Durchsage der Polizei. Familie Meiner aus Detmold unterwegs in Richtung Italien an den Gardasee mit einem blauen VW Charan soll sich bitte sofort bei Frau Marianne Meiner melden. Ich wiederhole. Familie Meiner aus Detmold, bitte melden Sie sich, so schnell es geht, bei Frau Marianne Meiner. Ende der Durchsage. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Achtung, Achtung, eine Durchsage der Polizei. Familie Meiner aus Detmold unterwegs in Richtung Italien an den Gardasee mit einem blauen VW Charan soll sich bitte sofort bei Frau Marianne Meiner melden. Ich wiederhole. Familie Meiner aus Detmold, bitte melden Sie sich, so schnell es geht, bei Frau Marianne Meiner. Ende der Durchsage. Für einen Text Nummer 3. Sie hören den Wetterbericht für ganz Europa. رح نسمع هون الwetterbericht يعني نشرة الأخبار الجوية وهي الwetterbericht für ganz Europa يعني لكل أوروبا. هل هذا الشيء richtig oder falsch? Und Nummer 6. Im Norden Deutschlands, في شمال ألمانيا, gibt es vielleicht Gewitter? ربما توجد Gewitter, عواصف أو عاصفة. Wird es kälter? سوف تكون أبرد. Regnet es? سوف تمطر أو تمطر. إذا الwetterbericht رح تجي بكل امتحان وكتير مهمة, فلازم تعرفوا هدول الكلمات شو بيعنوا. فهي من إحدى فوائد الترجمة, يعني ممكن إنه شخص ما يعرف كلمة من هدول الكلمات ويتعلمها بالفيديو, لأنه مثل ما عم نحكي إنه دائما في wetterbericht بكل امتحان. فرح نسمع هذا التكست وحاولوا تعرفوا الجواب الصح وتكتبوا عندكم. Sie hören den Wetterbericht im Radio. Hier noch der aktuelle Wetterbericht. Heute Nacht lässt im Süden Deutschlands der Regen nach und bis zum Morgen verschwinden auch die Wolken. Morgen scheint im ganzen Süden Deutschlands die Sonne und die Temperaturen steigen bis 28 Grad an. Auch im Westen bessert sich das Wetter, aber es bleibt bewölkt bei maximal 25 Grad. Im Norden und im Osten kann es zu Gewittern kommen, da eine Kaltfront auf das warme Sommerwetter trifft. Die Temperaturen liegen im Norden und Osten morgen bei 30 Grad. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hier noch der aktuelle Wetterbericht. Heute Nacht lässt im Süden Deutschlands der Regen nach und bis zum Morgen verschwinden auch die Wolken. Morgen scheint im ganzen Süden Deutschlands die Sonne und die Temperaturen steigen bis 28 Grad an. Auch im Westen bessert sich das Wetter, aber es bleibt bewölkt bei maximal 25 Grad. Im Norden und im Osten kann es zu Gewittern kommen, da eine Kaltfront auf das warme Sommerwetter trifft. Die Temperaturen liegen im Norden und Osten morgen bei 30 Grad. Ferner Text 4. In wenigen Minuten steigen das Passagiere nach Madrid in das Flugzeug ein. خلال دقائق سوف يصعد المسافرون إلى مدريد إلى الطائرة. إذن هون في عنا دي passagiere المسافرين nach Madrid in das Flugzeug ein. إذن sie steigen ein, يعني سوف يصعدون إلى الطائرة. هل هذا الشيء richtig oder falsch? Und Nummer 8, Reisende mit Kindern. المسافرون مع الأطفال. إذن دي passagiere المسافرون وreisende كمان المسافرون. Sollen noch warten, يجب عليهم أن ينتظروا, dürfen vor den anderen einsteigen, يسمح لهم أن يصعدوا إلى الطائرة قبل الآخرين, oder brauchen eine andere Bordkarte, يحتاجون إلى بوردكارت آخر. البوردكارت هو
اسمه بطاقة الصعود للطائرة. يعني نحن لما بنحجز تيكت فمنحول هذا التيكت لما بنطلع على الطائرة لبورد كارت. فرح نسمع تيكست فيها وحاولوا تعرفوا الأجوبة الصح وتكتبوها عندكم. Sie hören eine Durchsage auf dem Flughafen. Guten Tag, verehrte Damen und Herren. Im Namen der Lufthansa begrüße ich Sie recht herzlich zu Ihrem Flug LH4670 nach Madrid. Wir rechnen damit, dass wir in 10 Minuten pünktlich mit dem Einsteigen beginnen können. Wenn Sie mit kleinen Kindern reisen, melden Sie sich bitte. Sie dürfen dann als Erste einsteigen. Beim Einsteigen beginnen wir mit den Fluggästen, die in den Reihen 20 bis 28 sitzen. Halten Sie zum Einsteigen Ihre Bordkarte und Ihren Ausweis bereit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Guten Tag, verehrte Damen und Herren. Im Namen der Lufthansa begrüße ich Sie recht herzlich zu Ihrem Flug LH4670 nach Madrid. Wir rechnen damit, dass wir in 10 Minuten pünktlich mit dem Einsteigen beginnen können. Wenn Sie mit kleinen Kindern reisen, melden Sie sich bitte. Sie dürfen dann als Erste einsteigen. Beim Einsteigen beginnen wir mit den Fluggästen, die in den Reihen 20 bis 28 sitzen. Halten Sie zum Einsteigen Ihre Bordkarte und Ihren Ausweis bereit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Am Text 5, wir haben Herr Stein informiert Herrn Hermann über eine Mieterversammlung. بمعنى أنه السيد شتاين يخبر السيد هيرمان حول Mieterversammlung, اجتماع المستأجرون. هل هذا الشيء richtig oder falsch? Und Nummer 10, wenn man das Haus anmelden lässt, müssen die Besitzer etwas zahlen? يجب أن يدفع المالكون, إذا دي Besitzer, المالكون, يجب أن يدفعوا شيء. Oder bezahlen die Mieter, bezahlen das die Mieter, يدفع المستأجرون, oder gibt es dafür Geld aus der Kasse. يوجد مال في الكاسة, يعني في الصندوق. فرح نسمع هذا التكست وحاولوا تعرفوا الأجوبة الصح وتكتبوها عندكم. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Grüß Gott, Herr Hermann, hier Bodo Stein. Ich wollte Sie nur informieren, dass wir am Mittwoch, den 18. Juli um 18 Uhr, eine Besitzerversammlung des Hauses haben. In der Versammlung sollen wir Wohnungsbesitzer darüber entscheiden, ob wir die Maler für unser Haus bestellen, um es streichen zu lassen. Das wird für jeden etwas kosten und deshalb müssen wir abstimmen. Es wäre gut, wenn Sie kommen könnten oder einen Vertreter bestimmen, der Ihre Meinung zu dem Thema auf der Versammlung vertritt. Wenn Sie Fragen haben, rufen Sie mich an. Einen schönen Abend noch. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Grüß Gott, Herr Hermann, hier Bodo Stein. Ich wollte Sie nur informieren, dass wir am Mittwoch, den 18. Juli um 18 Uhr, eine Besitzerversammlung des Hauses haben. In der Versammlung sollen wir Wohnungsbesitzer darüber entscheiden, ob wir die Maler für unser Haus bestellen, um es streichen zu lassen. Das wird für jeden etwas kosten und deshalb müssen wir abstimmen. Es wäre gut, wenn Sie kommen könnten oder einen Vertreter bestimmen, der Ihre Meinung zu dem Thema auf der Versammlung vertritt. Wenn Sie Fragen haben, rufen Sie mich an. Einen schönen Abend noch. Ende von Hören Teil 1. Okay, أصدقائي, وهيك نكون سمعنا كل التكست كل تايل 1. فرح أعرض لكم الحل. أوكي أصدقائي, وهي عنا الحلول لجميع الأسئلة. طبعا صغرت الكتابة بس لحتى تطلع كل الحلول على الشاشة. إذا نمرة 1 فالش, نمرة 2 ب, نمرة 3 ريشتيش, نمرة 4 ص, نمرة 5 فالش, نمرة 6 أ, نمرة 7 ريشتيش, نمرة 8 ب, Nummer 9, falsch. Nummer 10, A. فبتمنى أصدقائي تكونوا حليتوا كل شيء بشكل صح
وما في أي مشكلة يكون عندكم بعض الأخطاء، المهم أنه أنتوا عم تستفيدوا وتسمعوا محادثات ألمانية، وأساساً أنه تحاولوا تعملوا تيست هو بحد ذاته نجاح. فبدي منكم جميعاً كل حدا شارك بالتيست يكتب لي بالتعليقات كيف كانت الأسئلة وكم خطأ كان عنده وكم صح. وهيك بنكون حلينا تايل أينس وفي عنا تايلز فاي. رح نشوف شو المطلوب منا بهذا التايل. Sie hören nun einen Text. رح نسمع التكست واحد. Sie hören den Text einmal. رح نسمع التكست مرة واحدة. طبعا رح نسمعه نحنا مرتين لأنه نحنا عم نتدرب ونتعلم. لأنه هذا النوع من التايل في عدد كبير منكم عنده مشكلة فيه اللي بيكون محادثة واحدة وطويلة. فرح نسمعه مرتين أفضل. That's who lösen Sie fünf Aufgaben. من خلال هذا التكست اللي رح نسمعه لازم نحل خمس أسئلة. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. إذن لازم نختار جواب الصح. أول شيء التكست اللي رح نسمعه Sie nehmen an einer Führung durch das gute Haus in Weimar teil. بمعنى أنه أنت مشارك في معلومات أو إرشادات حول gute Haus، حول منزل العالم أو الأديب، لا هو أديب أو شاعر Goethe، شاعر الألماني. ففي هون Führung يعني في إرشادات حول حياته أو حول منزله. رح نفهم أكتر لما رح نسمع المحادثة أو التكست. في عنا أول شيء Aufgabe 11 Das Haus am Frauenplan ist so alt wie Goethe oder älter als Goethes Geburtshaus in Frankfurt oder vor Goethes Geburt gebaut worden. يعني تم بناءه قبل ولادة جوته. إذا عم نحكي عن الهاوس، عم نحكي عن المنزل. المحادث طبعا أو التكست كله راح يدور حول منزل جوته. السؤال اللي بعده نمرة 12 هيرتسوغ كارل أوغوست، طبعا هذا اسم شخص. ميتت داس هاوس في جوته، يعني استأجر المنزل لجوته. ودا ميتته عفوا شنكته جوته داس هاوس، أهدى المنزل إلى Goethe ودا لاس Goethes Bücher، يعني قرأ كتب Goethe. لاس من فعل lesen بالبريتيرتوم هدول الأفعال. إذا باعتبار رح نسمع التكست كله دفعة واحدة ولازم نحل خلاله كل الأسئلة، فشو منعمل هون؟ منحدد بعض الكلمات المهمة مشان لما نسمع نركز على هدول الكلمات. بنرجع اول شيء السؤال الاول، اذا داس هاوس ام، اذا هاوس ام فراون بلان، بنحدد هيك الت في جوته يعني بقدم جوته، التا الس جوتس جيبورتس هاوس ان فرانكفورت، also التا الس جوتس جيبورتس هاوس، في عندنا هون فور جوتس جيبور جيباوت وردن، also فور Gutes Geburt. قبل ميلاد ولادة Goethe. هون منحدد هذا الاسم مشان لما نسمعه. إذا ميتت داس هاوس أو شنكت داس هاوس، إذا كا als Geschenk ودا لاس بوشا، إذا هذا شيء مختلف. لاس Gutes Bücher. السؤال اللي بعده Aufgabe 13 im Jahr 1886 wurde Goethes Haus zum Museum. إذن Haus zu Museum باعتبار الحديث كله عن يعني Goethe. فيا إنه صار بيت Goethe صار منزل، منزل Goethe صار متحف. ودا بي اشترب Goethe، اشترب يعني مات Goethe بهذا التاريخ. ودات سي wurde Goethes Haus neu dekoriert، يعني تم إعادة بناء الديكور الخاص بمنزل Goethe. فيا Haus neu dekoriert. السؤال اللي بعده Aufgabe 14 Goethes Bücher Sammlung war sehr groß، كان كبير جدا، also ja sehr groß، ist verloren gegangen oder C gehört heute einem Naturforscher. Gehört Naturforscher. أما آخر سؤال بظن، يا آخر سؤال Aufgabe 15 in Goethes Zimmer في غرفة Goethe، also
أكيد رح نسمع حكي عن سما. Standen viele Stühle, توجد كثير من الكراسي. War alles unordentlich, لم يكن يعني كان كل شيء غير مرتب. يعني بالغرفة كان كل شيء غير مرتب. طبعا alles كمان. Gab es kein Sofa, لم يكن هناك صوفا. إذا رح نسمع هدول المحادثات هيك طالعين عندكم كل الأسئلة إذا 11 بس 15. طبعا بشكل بديهي نعرف إنه سؤال الأول يعني أوفغابة 11 رح يجي بأول حديث، بعدين رح يجي السؤال الثاني، بعدين السؤال الثالث. بشكل نادر ليكون في خربطة، يعني ليحكوا عن سؤال 12 بعدين يحكوا عن سؤال 11. فخلينا على نفس الفكرة. Sie nehmen an einer Führung durch das Goethehaus in Weimar teil. Herzlich willkommen in Weimar, in Goethes Haus am Frauenplan. Ich bin Frau Weikert und ich werde Sie heute führen. Bevor wir durch die einzelnen Räume und den Garten gehen, möchte ich Ihnen noch einige allgemeine Informationen zu diesem Haus geben. Das Haus am Frauenplan wurde schon 1709 erbaut, 40 Jahre vor der Geburt des Dichters in Frankfurt. Hier, in seinem Haus am Frauenplan, verbrachte Goethe die meiste Zeit seines Lebens. Fast 50 Jahre. Erst mietete er Teile des Gebäudes und im Jahr 1794 wurde ihm das Haus dann von Herzog Karl August geschenkt. Als Hausbesitzer hatte Goethe das Gebäude dann nach seinen eigenen Entwürfen umbauen lassen. Nach seinem Tod, genau seit 1886, ist dieses Haus der Öffentlichkeit zugänglich und als Museum in Betrieb. Nun zu unserer eigentlichen Besichtigung. In dem zur Stadt hin ausgerichteten Teil dieses Hauses sind die repräsentativen Wohn-, Gesellschafts- und Sammlungszimmer, während das Hinterhaus mit dem Arbeitsbereich an den großen Garten grenzt. Vorder- und Hinterhaus sind durch zwei Übergänge im Obergeschoss verbunden. Goethe lebte hier nicht nur mit seiner Familie, sondern mit mehreren Bediensteten und zeitweise auch mit Hausgenossen. Wir werden unter anderem die Wohnräume Goethes und seiner Frau Christiane, das Arbeitszimmer und die Bibliothek des Dichters, die Empfangs- und Kunstsammlungsräume sowie den Hausgarten sehen. Zu bemerken ist, dass Goethe als Dichter, Staatsmann und Naturforscher eine für damalige Zeiten große Büchersammlung hatte. Die Bibliothek Goethes bestand aus circa 7000 Bänden. Immer wieder sind unsere Besucher überrascht, dass Goethe sein Heim so schlicht eingerichtet hatte. Sie werden es gleich auch selbst sehen können, wenn wir unseren Rundgang beginnen. Goethe hat seine Einrichtung ganz bewusst so gehalten, denn er sagte selbst, dass er in der Umgebung von bequemen und geschmackvollen Möbeln nicht mehr so gut denken könne, da das gegen seine Natur gehe. Um kreativ sein zu können, musste sein Zimmer möglichst einfach sein und durfte nicht zum Ausruhen einladen. Statt eines Sofas zum Beispiel gibt es in seinem Zimmer einen hölzernen Stuhl zum Sitzen. Und dort schrieb er weltberühmte Werke, wie Wilhelm Meisters Wanderjahre, die Wahlverwandtschaften und den Faust. Aber nun gehen wir erstmal gemeinsam in dieses Zimmer. Sie nehmen an einer Führung durch das Goethehaus in Weimar teil. Herzlich willkommen in Weimar, in Goethes Haus am Frauenplan. Ich bin Frau Weikert und ich werde Sie heute führen. Bevor wir durch die einzelnen Räume und den Garten gehen, möchte ich Ihnen noch einige allgemeine Informationen zu diesem Haus geben. Das Haus am Frauenplan wurde schon 1709 erbaut, 40 Jahre vor der Geburt des Dichters in Frankfurt. Hier, in seinem Haus am Frauenplan, verbrachte Goethe die meiste Zeit seines Lebens. Fast 50 Jahre.
Erst mietete er Teile des Gebäudes und im Jahr 1794 wurde ihm das Haus dann von Herzog Karl August geschenkt. Als Hausbesitzer hatte Goethe das Gebäude dann nach seinen eigenen Entwürfen umbauen lassen. Nach seinem Tod, genau seit 1886, ist dieses Haus der Öffentlichkeit zugänglich und als Museum in Betrieb. Nun zu unserer eigentlichen Besichtigung. In dem zur Stadt hin ausgerichteten Teil dieses Hauses sind die repräsentativen Wohn-, Gesellschafts- und Sammlungszimmer, während das Hinterhaus mit dem Arbeitsbereich an den großen Garten grenzt. Vorder- und Hinterhaus sind durch zwei Übergänge im Obergeschoss verbunden. Goethe lebte hier nicht nur mit seiner Familie, sondern mit mehreren Bediensteten und zeitweise auch mit Hausgenossen. Wir werden unter anderem die Wohnräume Goethes und seiner Frau Christiane, das Arbeitszimmer und die Bibliothek des Dichters, die Empfangs- und Kunstsammlungsräume sowie den Hausgarten sehen. Zu bemerken ist, dass Goethe als Dichter, Staatsmann und Naturforscher eine für damalige Zeiten große Büchersammlung hatte. Die Bibliothek Goethes bestand aus circa 7000 Bänden. Immer wieder sind unsere Besucher überrascht, dass Goethe sein Heim so schlicht eingerichtet hatte. Sie werden es gleich auch selbst sehen können, wenn wir unseren Rundgang beginnen. Goethe hat seine Einrichtung ganz bewusst so gehalten, denn er sagte selbst, dass er in der Umgebung von bequemen und geschmackvollen Möbeln nicht mehr so gut denken könne, da das gegen seine Natur gehe. Um kreativ sein zu können, musste sein Zimmer möglichst einfach sein und durfte nicht zum Ausruhen einladen. Statt eines Sofas zum Beispiel gibt es in seinem Zimmer einen hölzernen Stuhl zum Sitzen. Und dort schrieb er weltberühmte Werke wie Wilhelm Meisters Wanderjahre, die Wahlverwandtschaften und den Faust. Aber nun gehen wir erstmal gemeinsam in dieses Zimmer. Ende von Hören Teil 2. اوكي اصدقائي وهيك بنكون سمعنا هذا التايل كله رح اعرض لكم الحل وهي عندنا جميع الحلول لهذا التايل أوفغابة نمرة 11 C 12 B 13 A 14 A und 15 C بتمنى أصدقائي تكونوا حليته بشكل صحيح بعرف هذا التايل أصعب من التايل الأول بس هو لأنه أصعب لازم نتدرب عليه وأي شيء صعب أول شيء بنخطئ فيه شوي شوي لحتى نتعود عليه ويصير سهل أوكي أصدقائي وهيك بنكون عملنا التيست وهيك بنكون سمعنا محادثات ألمانية جدا مهمة للامتحان بتمنى أصدقائي تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو اكتبوا لي بالتعليقات عن رأيكم بالأسئلة وكيف كان حلكم وعملوا لايك وسبسكرايب لتشوفوا الفيديوهات الجاية منتابع تكملة النموذج بالدرس الجاي سلام